Neunmal schon war seit meiner Geburt der Himmel auf seiner Umlaufbahn an dieselbe Stelle zurückgekehrt, als meine Augen zum ersten Mal die Herren meines Herzens erblickten. Beatrice. Wie kann man nur so arrogant sein? Wer gibt dir das Recht, die Menschen, die wir lieben, aus unserer Mitte zu reißen? Und in diesem Moment, ich sage es aufrichtig, begann mein Leben von Neuem. Dass sie mir ihren Brut verweigerte. Stop it, don't tell her. If you tell her it will kill you, it will kill me. Stop it. Stop it. Stop it. Stop it. Stop it. Stop it. Vielen Dank.